Im Barrio passieren ganz schlimme Dinge, wenn der Himmel schwarz wird. Als wir klein waren, hat man uns von der Legende erzählt. Immer wenn es im Barrio heiß wurde, hörte man diesen Chopper-Auspuff. Manche haben aus Angst vor dem Teufel so Gott gefunden. Wer war das? El Chicanum. Das Kartell hat viele Polizisten umgebracht. Sie kommen nach L.A., um eine Flagge zu essen und ein neues Spiel zu starten. Ich habe versucht zu tun, was gut ist. Jetzt muss ich tun, was richtig ist. Ich muss er werden. Kenne deinen Feind. Auf diesen Straßen habe ich das Sagen. Das hier ist ein Krieg. Sie haben 24 Stunden, dann bricht der Damm. Bei aller Familie! Ich bin weder im Recht noch gut. Ich gleiche das im Blut aus. Ich bin ein Wind deut. Ich bin ein Wind, das ist ein Typ. Ich bin ein Wind.